Hallo und herzlich willkommen zu diesem Video, in dem ich mal wieder etwas Lebenszeit gegen Wissen eintauschen möchte. ControlNets. Es gibt sie inzwischen für SDXL. Ich wusste, dass es 2 ControlNets schon gab, aber gestern habe ich gesehen, es sind inzwischen weitere hinzugekommen und ich war so begeistert und fasziniert, dass ich ein bisschen Überstunden letzte Nacht eingelegt habe. Und zwar habe ich bis 2 Uhr nachts ein bisschen rumexperimentiert und so, aber das passt schon. Ich habe gerade Urlaub, da kann man das machen. Auf den Montag hin. Und ja, das möchte ich euch gerne heute mal zeigen, wie ihr diese ControlNets anwendet. Ich habe dafür einen Workflow gebaut. Den seht ihr hier. Ignoriert mal das Reconnecting. Den lade ich euch natürlich wieder auf Pastebin hoch, damit ihr da selber mit rumexperimentieren könnt. Aber fangen wir mal ganz vorne an. ControlNets. Was sind ControlNets? ControlNets, das sind ebenfalls trainierte neurale Netzwerke, die in der Lage sind, Stable Diffusion Models zu kontrollieren, wie der Name schon sagt. Sie fügen im Bereich Conditioning, also da, wo ihr immer die Texte eingebt, dafür braucht ihr ja auch immer den Clip. Der ein oder andere hat vielleicht mein Video zum Thema Clip-Skip gesehen, da habe ich das erklärt, wie Clip funktioniert. Das ist auch ein neurales Netzwerk und dieses ControlNet fügt dieser gesamten Conditioning-Kette eigentlich eine Ebene hinzu, die dann in der Lage ist, Stable Diffusion Models zu kontrollieren. Schauen wir uns mal die SDXL ControlNets an. Und zwar gibt es da diese Seite auf Hugging Face, Link ist unten in der Beschreibung. Und hier sehen wir, was es inzwischen alles gibt. Und zwar, es gibt Midas, das ist Kontrollieren mit Tiefeninformationen eines Bildes. Da sind wir auch schon mal in einem Video vorbeigekommen. Ich weiß nicht mehr genau in welchem. Es gibt Canny Edge. Das ist das Kontrollieren eines Bildes anhand von Umrandungslinien. Dann das Coolste, was ich finde inzwischen. Es gibt einen Colorizer, einmal für Fotos und einmal für Zeichnungen. Wir werden uns Fotos angucken. Zeichnungen habe ich jetzt noch nicht mir angeguckt, aber das wird genauso funktionieren. Und es gibt Revision. Das bedeutet, da musste ich mich am weitesten reinfuchsen an der Stelle. Revision bedeutet eigentlich, ihr könnt 2 Bilder als Input eingeben und Stable Diffusion mischt dann die Stile beider Bilder zusammen und generiert ein neues Bild. Da kommen wir aber gleich im Workflow noch ein bisschen zu. Was wichtig ist am Anfang, wir brauchen extra Nodes und das steht hier unten in dem Bereich unter Inference. Und hier sehen wir auch, es wurde bisher nur für ComfyUI und für SwarmUI entwickelt. Das ganze ControlNet-Zeug. Uns interessiert hier an der Stelle aber nur ComfyUI natürlich. Und da muss man ein bisschen gucken. Hier ist ein Link versteckt. Und wenn man den öffnet, dann kommt man auf ein GitHub-Repository, wo die Custom Nodes hinterlegt sind. Und interessanterweise kommen die Custom Nodes auch von Stability AI selber, also von den Machern von Stable Diffusion. Und um das zu installieren, es gibt sie nicht im ComfyUI Manager, zumindest habe ich sie dort nicht gefunden. Deswegen werden wir hier mit der Git-Installation arbeiten. Und da muss ich ein bisschen weiter ausholen. Im ComfyUI Manager Video habe ich bereits Git erklärt. Ich gehe jetzt nochmal ganz schnell drüber. Und zwar, ihr braucht auf eurem Rechner Git for Windows. Den Link hier packe ich euch natürlich in die Beschreibung. Klickt dann hier einfach auf Download. Ladet euch die Exe runter und installiert sie. Und damit seid ihr eigentlich schon auf der sicheren Seite. Nachfolgend, und deswegen steht hier auch noch in meinem ComfyUI Reconnecting, ich werde das nochmal mit euch selber installieren jetzt, macht ihr nämlich Folgendes. Hier steht nur drin, git clone this repo to your ComfyUI Custom Nodes Folder. Und das macht ihr so, indem ihr in eurem ComfyUI Folder in den Ordner Custom Nodes geht und hier einmal oben in die Adresszeile, sage ich mal, cmd eintippt. Dann seid ihr in der Konsole und direkt schon in euren Custom Nodes. Und was ihr jetzt machen müsst, ist, ihr gebt git clone ein, gefolgt von einem Leerzeichen. Dann geht ihr wieder auf die Seite und hier oben unter Code
Da klickt ihr einmal drauf, drückt hier den Copy-Button, dann wird die URL der Seite kopiert, geht wieder in die Konsole zurück, macht einen rechten Mausklick, damit fügt ihr das ein und drückt einmal Enter. Und das war es auch schon. Jetzt haben wir uns das Git-Repository in die Custom Nodes geklont. Wir können jetzt hier die Kommandozeile wieder schließen. Wir schauen hier mal rein und wir sehen hier an dieser Stelle, dass hier ein Ordner Stability Comfy UI Nodes installiert wurde. Jetzt sagen die hier aber weiter, on the standalone you can run bla bla bla. Wenn ihr eine Festinstallation habt, das funktioniert an der Stelle wahrscheinlich nicht. Oder Manual Installation. Wir haben die Standalone-Variante installiert und dafür gibt es praktischerweise an dieser Stelle, wenn ihr hier mal in den Ordner reingeht, gibt es hier unten eine Standalone Install Requirements BUT. Und die startet ihr mal. Dann läuft das Ding los. Möchte eine Taste haben und das war es auch schon. Und damit sollten wir einsatzbereit sein. Das heißt, ich starte jetzt einmal Comfy UI neu. Und da ist es auch schon. Und jetzt zoome ich mal raus und wir schauen. Das sollte alles funktioniert haben. Gut, ich räume hier mal ein bisschen auf, ziehe mir mein Comfy UI wieder an erste Stelle. Und dann schauen wir mal rein, was wir hier alles machen können. Und zwar fangen wir mal oben an. Midas. Mit tiefen Informationen arbeiten. Das ist der Workflow hier unten. Den kann ich einmal anmachen. Ich drücke Steuerung, ziehe einen Mausrahmen, dass alle Nodes hier aktiviert sind, drücke Steuerung M. Dadurch werden sie eingeschaltet und wir gucken uns das Ganze mal an. Ich kann es einmal laufen lassen, damit wir die ganzen Preview-Images hier gefüllt kriegen. Die Bilder zum Testen habe ich übrigens von Pexels. Eine Seite, wo es lizenzfreie Bilder gibt. Die eignen sich immer sehr gut zum Rumprobieren. Ich lasse es einmal laufen, gucke, dass keine Fehler passieren und dann gehen wir diesen Workflow einmal durch. Und er ist fertig. Ich mache wahrscheinlich hier Cuts immer an den Stellen, wenn das Ding einmal durchläuft, weil es dauert schon seine Zeit. Vor allem, wenn ich die Models laden muss. Das dürfte jetzt eigentlich nicht mehr passieren, aber damit ihr nicht so lange warten müsst. Okay. Midas, Tiefeninformationen. Wir sehen hier schon, das ist die Tiefenkarte, die er erstellt hat. Und um da hinzukommen, was ich am Anfang immer gemacht habe, ich habe hier ein Load Image benutzt. Man sieht hier, das ist von Pexels auch. Damit es nicht so lange dauert, weil die Bilder von Pexels sind sehr groß, habe ich es immer einmal runterskaliert auf eine Höhe von 1024 Pixel, damit es einfach schneller in der Berechnung jetzt geht. Und was wir hierfür brauchen, das ist aus der WOS Node Suite das Midas Model Loader und das Midas Depth Approximation. Die beiden Dinge könnt ihr dann einfach verbinden. Ihr schickt das Image hier oben rein, welches ihr runterskaliert habt oder auch nicht. In meinem Fall ja, also das Image, was ihr als Referenz benutzen wollt, packt ihr hier rein. Und ihr erhaltet dann an dieser Stelle hier unten auch diese Tiefenmap. Und der eigentliche Punkt ist jetzt hier das Laden des Control-Nets. Und hier sind wir noch an einer Stelle, die müsst ihr natürlich auch erst runterladen. Das heißt, ihr geht hier wieder hin auf die Hugging Face Seite, geht auf Files and Versions und habt dann hier zwei Varianten. Das sind einmal die Control LoRa's Rank 256 und Control LoRa's Rank 128. Die unterscheiden sich in der Größe. Ich habe die 256 genommen. Das heißt, ihr klickt hier drauf, habt hier rechts einen Download-Button, Download-File, und das Ganze kommt in euren Comfy UI Folder, in Comfy UI, Models und Control Nets. Hier speichert ihr die alle ab und dann sind die bei euch im Comfy UI verfügbar. Gehen wir wieder auf die Startseite. So, dann könnt ihr die hier auswählen. Wenn das im laufenden Betrieb macht, drückt einmal Refresh, dann erscheinen die. Bei einem Neustart werden die sowieso vorgeschlagen. Und hier brauchen wir die Control LoRa Depth
Und die laden wir einfach mit einem Load Control Net Model aus den Comfy UI Nodes selber, gehen hier hinten in eine Apply Control Net rein, also das Anwenden des Control Nets. In den Beispielen, die ich so gesehen habe, also hier auf der, hier unten auf der Seite, benutzen die immer das Control Net Advanced. Es gibt noch ein anderes Control Net Apply. Das ist simpler gestaltet, aber es hat kein Negative. Deswegen nehmt ruhig das Advanced. Ihr müsst hier unten nichts umstellen, außer vielleicht die Stärke. Mit der Stärke könnt ihr beeinflussen, wie stark das Control Net Einfluss auf das Bild haben soll. Wir lassen es jetzt mal auf 100%, also 1,0 und machen weiter. Die Apply Control Net benutzt Positives, Negatives, Control Net und Image. Als Image nehmt ihr ebenfalls das Bild mit der Tiefeninformation. Als Control Net nehmt ihr natürlich das geladene Control Net, und Positive und Negative kommen aus dem Sampler, aus dem Loader, Entschuldigung. Und zwar hier habe ich einfach einen Pipe Loader genommen, habe mir die Latent Image Size so gemacht wie das Originalbild, also nach dem Runterscalen einmal Get Image Size. Das kommt jetzt aus den Derfu Nodes. Allerdings gibt es jetzt auch hier aus den Stability AI Nodes, die wir eben installiert haben, gibt es inzwischen auch ein Get Image Size. Das müsste auch funktionieren. Ansonsten, ihr könnt auch natürlich hier unten wie gehabt Höhe und Weite angeben. Das ist einfach ein bisschen Convenience an der Stelle hier. Positives und Negatives habe ich ausgelagert. Hier in Textfelder. Das dient dazu, weil ich hier unten nochmal das Refiner Model von SDXL mit eingebaut habe, damit beide dieselben Prompts erhalten. Okay. Wir nehmen aus dem Loader Positives und Negatives, schmeißen die ins Control Net rein und von da aus als Optional Positive und Optional Negative wieder in den Sampler rein. Den Rest verbinden wir mit der Pipe, die TinyTerra Nodes. Wir kennen sie, wir lieben sie, und das ganze Ding sollte eigentlich dann schon funktionieren. Und wie man hier sieht, oh, er hat schöne Stockfoto-Umrandungen gemacht. Aber ich habe als Prompt genommen Photography of a beautiful cyborg woman standing in the street of a cyberpunk city und 2 Textual Inversions als Negatives. Und was man hier schon sehen kann, ist, dass die Bilder, die rauskommen, sich an den Bildern, die reingehen, orientieren. Hier unten kommt dann nochmal im Model-to-Model-Style das SDXL Refiner Model oben drüber. Das habe ich nur mit einer Stärke von 0,15 angegeben und ja, es refined an der Stelle. So, ich kann nochmal einen laufen lassen, damit wir nochmal ein zweites Bild zum Vergleich kriegen. Da ist es. Und auch hier sehen wir wieder, wir haben hier unser generiertes Bild, obwohl ich nehme es direkt aus dem Refiner unten. Wir haben hier unser generiertes Bild. Wir haben zum Vergleich einmal das runterskalierte Originalbild. Und wir sehen, dass anhand der tiefen Informationen aus diesem Bild unser neues Bild entstanden ist. Das könnt ihr natürlich mit allen Bildern machen, allen Vorlagen etc. Damit sagt ihr nur, ihr möchtet diese Formen im Bild haben und vor allem diese tiefen Informationen, weil das Ganze sieht so aus, was weiß ist, ist im Vordergrund, und je dunkler der Grauton wird, umso mehr ist er im Hintergrund. Funktioniert manchmal nicht ganz so gut mit Personen, aber vor allem mit Gebäuden und geometrischen Funktionen funktioniert das immer super. Aber in diesem Fall hier sehen wir ja auch, dass es mit Personen sehr gut funktioniert. Gut, wir machen diese Nodes hier mal wieder aus. Alles markieren, Steuerung M, und gucken mal, was als nächstes auf der Liste steht. Als nächstes haben wir Kenny Edge. Jetzt muss ich einmal kurz gucken, wo ist Kenny? Hier ist Kenny.
Wir markieren wieder die Nodes. Wir machen sie an und schauen uns diesen Workflow mal an. So, auch diesen Workflow lasse ich jetzt erstmal durchlaufen. Es ist ein ziemlich schwieriges Bild. Und ich weiß nicht, ob wir so gute Resultate kriegen. Wir können nochmal gleich ein anderes ausprobieren. Aber ich lasse es jetzt erst einmal losrattern und gucke, dass keine Fehler passieren. So, und da ist es durchgelaufen. Ich habe bemerkt, wenn man diese Workflows hier ein- und ausschaltet, dass Comfy UI unter Umständen sehr langsam wird beim Berechnen von Bildern auf einmal. Wenn ihr da auch reinlauft, startet Comfy UI einfach mal neu oder separiert euch die Workflows am besten in eigene oder einzelne Presets, also JSON-Files, damit es stabil bleibt. Für das Video werde ich jetzt einfach immer, wir müssen mal warten, bis es einmal durchgelaufen ist. Da kann ich auch Comfy UI zwischendurch immer neu starten. Aber ich hatte sogar gestern beim Testen einmal, dass ein Fehler geschmissen wurde, dass die Safe-Tensors nicht an der Stelle in der GPU gefunden wurden, wo sie sein sollten. Wurde auch von einem Neustart von Comfy UI behoben. Also anscheinend ist es noch ein bisschen tricky, wenn man mehrere Workflows in einem hat und die an- und ausschaltet. Ich weiß nicht warum. Neustart behebt das Problem dann eigentlich immer. Das gute alte Have you tried to turn it off and on again? Okay, der Kenny. Hier vorne habe ich das gleiche gemacht. Ich nehme ein Bild, ich skaliere es runter. Zum Vergleichen einmal anzeigen lassen. Auch das Setup ist das gleiche wie im Midas-Bereich. Wir haben hier wieder unseren Loader mit ausgelagerten Prompts. Als Prompt habe ich an der Stelle a woman in a fruit dress, high detail intricate DSLR photography und auch wieder die Embeddings. Und hier sehen wir, was das Kenny macht. Und zwar generiert es Outlines aus einem Bild, die dann als Referenz zum Erstellen eines anderen Bildes verwendet werden. Das Ganze funktioniert hier oben. Es gibt einen Kenny-Filter. Den findet ihr, den gibt es sogar in den Comfy UI Nodes selber unter Image Preprocessors Kenny. Das ist diese Node hier. Die könnt ihr reinhängen. Dann hängt ihr das Bild hier rein, welches ihr als Referenz benutzen wollt. Könnt hier noch Thresholds angeben. Die startet, glaube ich, bei 0,4 und ich weiß es nicht mehr. Ihr könnt ein bisschen mit den Thresholds rumspielen und gucken, wie die Lines generiert werden. Dann lade ich hier oben, wie auch unten, unser ControlNet, das Kenny, was wir runtergeladen haben für SDXL. Hier kommt auch wieder ein Apply ControlNet. Das Ganze wird gespeist von den Positives und Negatives aus dem Loader sowie aus dem Image, welches das Kenny erzeugt hat, und dem ControlNet Loader. Das Ganze geht in den Sampler rein. Und hier sehen wir unser Bild aus dem SDXL Base Model. Und hier können wir auch wieder sehen, dass es sich an das Ursprungsbild gehalten hat. Wir vergleichen die beiden mal. Das ist das Ursprungsbild und das ist das, was wir gerade erhalten haben. Auch hier habe ich im Nachgang nochmal den Refiner angewendet. Müsst ihr im Prinzip nicht machen. Er liefert zwar ein bisschen bessere Resultate, aber na gut, wenn ihr den nicht haben wollt, markieren, Steuerung M und ihr habt diesen Zweig ausgeschaltet. Ja, das ist das Kenny. Ziemlich einfach anzuwenden, ne? Wir können noch mal ein zweites Bild probieren. Wir gehen mal auf Pexels und sagen mal Photography Persons. Probieren wir es doch einfach mal mit dem ersten. Wir nehmen das Bild, gehen ins Comfy UI, packen das hier rein, müssen dann natürlich an der Stelle noch die Beschreibung ändern. Wir sagen mal a woman holding a camera. High detail, intricate, DSLR, Photography und gucken mal einfach, was passiert. Das wird jetzt ein bisschen länger dauern mit dem Berechnen, weil wir hier ein Landscape-Bild haben, aber schauen wir mal. Und jetzt habe ich das Rendering mal abgebrochen, weil wir sehen, dass der Kenny hier an dieser Stelle
keine guten Dienste leistet. Ich probiere mal die Standardeinstellungen. 04 und 08 ist das nämlich. Wir hängen die Standardeinstellungen mal dazwischen. Und ich probiere es noch einmal. Das ist nicht besser geworden. Ich gucke mal eben, ob ich Einstellungen finde, die an der Stelle besser passen. Aber hier seht ihr auch wieder ganz gut, dass es beim Berechnen langsamer wird. Aus welchem Grund auch immer. Ich probiere mal was rum. So, während das Refiner Model unten noch ein bisschen ackert. Ich habe die Werte jetzt ein bisschen angepasst. Die Thresholds vom Kenny. Jetzt kam das Bild hier dabei raus. Hier sieht man es schon ein bisschen besser. Ich habe den Prompt noch ergänzt. A woman wearing a mask and holding a camera. Und jetzt hat Stable Diffusion es erkannt. Wobei er eine interessante Interpretation davon gemacht hat. Ist ein bisschen seltsam geworden. Aber ihr seht auch hier, dass das Kenny das macht, was es soll. Nämlich die Umrandungen nehmen und diese Umrandungen als Anhaltspunkt benutzen. So, ich musste übrigens wieder ComfyUI neu starten. Ich weiß nicht, woran es liegt. Wenn ihr da Ideen habt oder auch in diese Fehler reinrennt, gerne mal in die Kommentare. Offenbar kriege ich hier Performance-Probleme, wenn ich das öfter mal laufen lasse. Nun gut, schauen wir uns das nächste an. Und das nächste ist, wie ich finde, das coolste überhaupt, denn hiermit können wir Fotos kolorieren oder Zeichnungen. Und da muss ich einmal kurz gucken, wo versteckt es sich. Hier oben Recolor. Ich mache diese Nodes mal an. Hier habe ich auch das Refiner Model weggelassen. Und das werde ich jetzt mal laufen lassen hier. Und dann, ja, mal gucken, ob ich neu starten muss. Aber fürs Video macht das ja keinen Unterschied. So, gib ihm. Und da ist er fertig. Ich musste nicht neu starten. Sehr gut. Wir haben das gleiche Bild wie anfangs hier unten. Wir haben diese Dame im Kleid, welche Blumen trägt. Und so, ich habe gerade mal den Prompt überprüft. Der Prompt hierfür ist übrigens Color Photograph Detailed DSLR Natural Skin Highly Detailed A Woman in a Dress. Gerade kurz überlegt, ob ich die Blumen noch erwähnen soll, aber das wird auch so funktionieren. Und zwar habe ich den Prompt einfach hier aus dem Beispiel hier unten geklaut. Ne? Also wenn ihr den nachbauen wollt, hier unten ist das Beispiel dafür. Das funktioniert ziemlich gut. Wir haben unser Eingangsbild. Das ist diese Schwarz-Weiß-Fotografie hier an der Stelle. Und was wir nämlich hier rauskriegen, ist eine kolorierte Variante. Und ich finde das richtig, richtig gut. Ich bin ein bisschen geflasht, dass wir jetzt auch lokal an den Rechnern so easy die Möglichkeit haben, Fotos zu kolorieren. Das begeistert mich immer wieder neu. Aber gut. Hier vorne im Workflow laden wir wieder das Bild, skalieren es wieder auf eine berechenbare Größe runter, füttern unseren Loader damit. Die Prompts habe ich hier gelassen, weil wir jetzt nur mit dem Base Model arbeiten und nicht dem Refiner Model unten. Hier oben ist wieder die ControlNet Apply Node, die wir auch schon aus den vorherigen Beispielen kennen. Hier befindet sich das Load ControlNet Model und hier müssen wir das Recolor nehmen, welches wir auch runtergeladen haben. Das Ganze geht wieder in einen Sampler rein und der berechnet dann alles. Aber, und das ist das Trickige an der Sache, und da habe ich auch ein bisschen rumgebastelt, wir brauchen eine extra Node an der Stelle. Und zwar berechnet dieser Sampler hier, wie man sieht, anscheinend nur einen gewissen Farbanteil dann. Das Ganze ist zwar farbig und sieht blass aus, aber wir brauchen dann im Anschluss noch diese Color Blend Node und die kommt aus den, wo sind sie? Hier Stability AI Image Post-Processing Color Blend. Das kommt aus den Stability AI Nodes, die wir am Anfang des Videos installiert haben. Und wenn man die nämlich zusammenfügt, ihr seht hier oben haben wir einen BW Layer, also für schwarz-weiß. Hier kommt das
Schwarz-Weiß-Bild rein. Und zwar hier, nachdem wir es runterskaliert haben, müssen ja in der Größe stimmen. Und hier unten gibt es dann noch einen Color Layer. Und der ist das Bild, was aus unserem Sampler kommt. Und der mischt die dann so zusammen, dass wir dieses kolorisierte Endergebnis haben. Das würde ich gerne nochmal mit einem anderen Beispiel ausprobieren. Wir gehen nochmal auf Pexels und sagen Black and White Photography Persons und schauen hier mal rein. Das Bild hatte ich auch mal getestet. Da kommt er mit den Möbeln ein bisschen durcheinander. Wir können das Bild hier mal nehmen. Wir laden es rein. Den Prompt, ich setze den mal auf Standard, also dass wir gar nicht großartig beschreiben, was in dem Bild passiert. Und ich lasse es nochmal durchjagen. So, nach einem Neustart von Comfy UI wieder ist es fertig. Ich weiß nicht, ob vielleicht diese Control-Nets doch noch Einfluss drauf haben, wie Comfy UI sich dann verhält. Keine Ahnung, ich hatte das Problem noch nie, aber ist auch halb so schlimm. Gestern hatte ich das Problem übrigens auch noch nie so stark, wenn man in einem Workflow geblieben ist. Aber keine Ahnung, wird sich zeigen. So, wir haben ein kolorisiertes Bild wieder erhalten. Mit einem grünen Bart, das ist ein bisschen seltsam, gebe ich zu. Der gute Herr ist auch sehr stark bunt gekleidet. Aber nichtsdestotrotz ist es natürlich gut zu erkennen, wie diese Kolorisierung funktioniert. Und ich finde das immer noch, es flasht mich einfach. Ihr könnt dann hier unten auch, zum Beispiel, wenn ihr jetzt sagt, das hier ist aber nicht bunt, sondern wir probieren mal Gray Hat und Brown Shirt. Könnt ihr den Prompt beeinflussen, wie das Bild dann kolorisiert werden soll. Jetzt läuft er auch wieder schnell. Wie gesagt, ich habe noch nicht herausgefunden, wie es funktioniert. Haben wir was im Clip Space? Nö, immer nicht. So, jetzt sieht es schon ein bisschen natürlicher aus. Der Bart ist, ja, den müsste man nochmal angeben und so. Aber ihr seht, wie das Prompting Einfluss auf die Bilder hat. So, das machen wir mal aus. Und als letztes erwartet uns dann noch das Revision. Und Revision bin ich ein bisschen, ja, skeptisch für Anwendungsfälle, wie man es denn braucht oder nicht. Ich überlege gerade, soll ich Comfy UI direkt starten? Ich starte Comfy UI mal direkt neu. Moment. So, Comfy UI neu gestartet. Das heißt, wir machen uns mal diese Nodes an der Stelle. Und was Revision macht, ist, man kann zwei Input-Bilder benutzen. Zwei oder mehr. Ich habe es bisher nur mit zweien probiert. Und man erhält dadurch ein Conditioning, welches diese Bilder beschreibt und ist sogar nicht darauf angewiesen, wie es hier auch steht, mein Stand hier, dass man Conditionings angeben muss noch zusätzlich. Also ihr müsst keine Texte angeben oder so. Ich lasse das Ganze mal starten. Und da haben wir unser Bild. Ja, ihr seht, er hat jetzt die gute Dame und diese Kunst. Ich habe auf jeden Fall nach abstrakter Kunst gesucht. Zusammengemischt und interpretiert in eine Dame mit farbigen Haaren. Das ist ein bisschen, ja, ich weiß noch nicht so genau den Anwendungsfall. Hier die Beispiele sehen ein bisschen besser aus auf der Seite, die angegeben haben. Hier haben sie nämlich ein Bild von einem Berg und einer Wiese mit auch ein abstrakter Kunst oder sowas gemischt und dadurch diese Bilder erhalten. Nun gut, wenn man mit rumspielen möchte, kann man das machen. Ansonsten, ich sehe da jetzt noch nicht so den Anwendungszweck für.
Aber gut. Okay, was wir hier brauchen ist, wir brauchen erstmal 2 Bilder, die skaliere ich runter, die schauen wir uns hier an und wir brauchen eine Image Size für unser Bild, was wir später generieren wollen. Das ist so wie oben in den Beispielen. Als Image Size habe ich jetzt nur das aus dem Porträtfoto genommen. Ich gucke kurz. Ja, der Workflow ist nämlich ein bisschen anders an der Stelle. Und zwar, wir brauchen hier einen Clip Vision. Und zwar ersetzt das Ding unseren Clip. Und wo ihr das kriegt, dann müssen wir nochmal hier schauen. Beziehungsweise ich muss nochmal schauen. Das Clip Vision versteckte sich nämlich. Genau. Ihr müsst, wenn ihr hier auf der Model Card seid, in Files and Versions gehen. Revision, so heißt das Ganze ja. Und hier findet ihr Clip Vision G Safe Tensors. Das ist nicht gerade klein. Wenn ihr euch das runterladet, packt euch das in den ComfyUI Models Clip Vision Folder. Hier kommt das Ganze rein und dann habt ihr es in dieser Load Clip Vision Node zur Verfügung. Von hier aus geht es in eine Node, also wir sind hier im Bereich keine Batches, ne? Das sind ComfyUI Standard Nodes. Von hier aus geht es in Clip Vision Encodes und diese Clip Vision Encodes brauchen jeweils die Clip Vision, die wir geladen haben und das Image, welches codiert werden soll. Also brauchen wir 2 von diesen Nodes, einmal unsere Dame und einmal unsere Kunst, die wir jeweils damit encodieren. Und dann geht es hier hinten weiter und da habe ich auch ein bisschen länger rumgebastelt. Wir brauchen eigentlich keine Prompts. Man kann Prompts verwenden, man braucht es aber allerdings nicht. Nicht zwangsläufig. Ich habe jetzt hier nur einen Negative Prompt genommen, einfach damit die Bilder ein bisschen schöner werden und unsere Mischmasch-Option ins Positive gepackt. Und zwar brauchen wir hier erstmal an der Stelle für das Positive ein Conditioning Zero Out. Dadurch wird sowieso alles, was ihr hier im Positive eintragt, geleert. Weiter geht es in eine Unclip Conditioning Node und die braucht einerseits unser Conditioning, was wir vorher leer gemacht haben, zumindest textuell leer gemacht haben, und den Clip Vision Output aus dem ersten Bild. Hier könnt ihr die Stärke angeben. Ich habe jetzt beide Stärken auf 1, also wie stark Anteile eines Bildes reingemischt werden sollen. Und dann kommt nämlich die trickige Sache, ihr müsst die hier vernetzen. Und zwar, ihr nehmt das Conditioning aus der ersten Unclip Conditioning und packt es in die zweite Unclip Conditioning rein, weil wir ja ein Positive erzeugen wollen damit. Und als Clip Vision Output nehmt ihr allerdings das Clip Vision Encode aus dem ersten Bild. Und das Ganze geht dann in den Positive unseres Samplers rein. Und damit könnt ihr dann Bilder mischen. Wir können noch einmal versuchen, wenn wir hier vielleicht die Stärke erhöhen, sagen wir mal, wir gehen hier auf 1,2 und dann mal schauen, was passiert. Ich mache die Nodes hier unten mal aus. Das ist der Refiner. Ja, an der Stelle hat er jetzt mehr die Kunst wieder genommen. Und jetzt kommt wieder eine Dame mit farbigen Haaren. Aber hier sieht man eigentlich ganz gut, dass er sich hier unten an dem Bild orientiert hat und eine Person mit diesen Farben aus dem Bild gemischt hat. Und das Ganze ohne Conditioning wohlgemerkt. Also, ja. Wenn man es möchte, kann man es machen. Gut. Ich denke, damit sind wir durch für die ControlNets von SDXL. Ich finde es ein bisschen schade, dass ich bisher noch nicht die Möglichkeit hatte, euch ControlNets für Stable Diffusion 1.5 vorzustellen, so richtig. Das werde ich wahrscheinlich noch nachholen, aber zumindest könnt ihr jetzt mit dem SDXL Workflow hier schon ein bisschen rumprobieren und wie gesagt, vor allem hier oben dieses Recoloring, das finde ich richtig, richtig gut. Richtig klasse. Schwarz-Weiß-Fotos
wieder mit Farbe erwecken. Ja, ein Problem habe ich. Ich habe jetzt keine YouTube-Thumbnails gemacht, weil ich hier überall nur Preview-Images habe. Da werde ich jetzt wahrscheinlich noch mal ein bisschen rendern müssen, damit ich was für Thumbnail bekomme. Aber das ist ja mein Problem. Ja, dann viel Spaß beim Rumprobieren, beim Rumexperimentieren. Sagt mir ruhig mal, ob ihr auch in diese Fehler reinrennt, dass ihr Comfy neu starten müsst. Jetzt hier unten lief es ja gerade ziemlich gut mehrfach in der Reihe durch. Ich weiß nicht, ob es, ja, woran es gelegen hat. Fragt man sich ja oft, woran es gelegen hat, ne? Gut. Ihr könnt übrigens, noch kleiner Tipp am Ende. Ihr könnt natürlich Conditionings auch oder Control Nets kombinieren. Ne? Nehmt einfach mal an, ihr habt jetzt, wir nehmen nochmal einen Control Net Loader, kopieren den. Ihr wollt an der Stelle einmal das Kenny haben und einmal die Tiefeninformation. Dann könnt ihr natürlich hingehen und die beiden Dinge verbinden. Ihr kriegt hier vorne das Bild mit dem Kenny rein. Ihr kriegt hier das Bild mit dem Midas Tiefeninformationen rein. Ihr verbindet diese beiden Nodes einfach. Hier vorne eure normalen Positives und Negatives rein. Hier hinten geht es weiter. Aber dann habt ihr die Control Nets in Kette geschaltet und könnt hier dann noch angeben, inwieweit die jeweiligen Control Nets Einfluss auf die Bildgenerierung haben wollen. Das noch am Ende, vielleicht ein ganz nützlicher Tipp. Aber jetzt bin ich raus. Viel Spaß beim Experimentieren und wir sehen uns im nächsten Video. Bis dann, macht's gut. Tschüss.